वंदे गुरुपद्वंदम भक्तबिंदसमन्वितम श्रीचैतन्य प्रभु वंदे नित्यानंदसहोदितं श्रीनंदनंदनं वंदे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनोहरम् वाञ्छाकल्पतरुश्च कृपासिन्धुव्यवच पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयितगिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। वृन्दावै तुलसीदेव वै पिया वै केशवस्य च कृष्ण भक्ति पदे देवी सत्वत्वयि नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीयपत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्त गुरुभक्तियुक्तो भक्ति प्रमोदाक्ष जगोद्वरुण्य धैर्यं सदा परिभवग्नमभिष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवभिरुञ्चनुतं शरण्यं भीतात्युहं पुनतपाल्भवद्दिपूतं वन्दे महापुरुषते चरणारविन्दं यत्पादपल्लवनखचन्दमनिच्छटाय विस्फुरिजित किमपि गपवधू स्वदर्शि पूर्णानुरागर ससागर सारमूर्ति साराधिका मयि कदा श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदी गौरभक्तबिंद श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदी गौरभक्तबिंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आजानुलंबित भुजौ कनकाबुदातो संकीर्तनैकपितरौ कमलायताक्षौ विशाम्बरो द्विजवरौ जुगधर्मपालौ वन्दे जगत्प्रियकरौ करुणाभतारौ। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नरानं। गंगातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषिः त्ववामभागं नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वाराणसीपुरपति भजवीशनाथं। वागीसजस्य वदने लक्ष्मीर्यस्य च भक्षसि यस्यास्ते संवित् सिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। कर्मावलंबका कचित कचित गानावलंबका वयम तु हरिदासानम पादत्राण अवलंबका। कर्मावलंबका कचित केचित ज्ञानावलंबका वयम तु हरिदासानम
Padatran Avalambaka. Gauriya Goshtipati, Srila Bhakti Siddhanta, Saraswati Goswami Thakur Prabhupada, Jagadguru told, this life you can get success. You need not wait for another life. Somebody putting question in front of Jagadguru Bhakti Siddhanta Saraswati. Hat eine Frage gestellt von Prabhupada, Jagadguru, Srila Bhakti Siddhanta. We can get success this life, possible? Oh, Prabhupada, können wir in dem Leben Erfolg haben? This life you can get success. Erfolgreich sein. Prabhupada hat gesagt, ja, du musst nicht auf ein nächstes Leben warten. Provided you will have to Mit einer Voraussetzung, provided you can submit unto the lotus dass feet du dich of vollkommen hingibst Sadguru zu den Lotusfüßen von Guru, and you can Sadguru. follow him in toto, Und du folgst both ihm Bani Seva perfekt. and Vapu Seva. If you Bani, can- Vapu. Somebody thinking about Vapu Seva, not giving attention to Bani Also es Seva. gibt Leute, die Somebody kümmern sich mehr um Bani Seva und nicht um Vapu. Anyway, Und manche point is that nur um Prabhupada Vapu und nicht um speaking, in Bani. this life itself you can get success. Provided your Saranagati is perfect, there is So no Prabhupada sagt, in dem duplicity Leben in your kannst du Erfolg Saranagati. haben. Then you can get Wenn success. keine You Falschheit in have dem to follow in Herzen toto what Guru wants. ist und du wirklich You will have to vollkommen dem Guru always, folgst you will have to try your best to find the satisfaction of Guru Vaishnava. und immer dein Bhagavan. Bestes This is versuchst, the procedure. Guru und At the Vaishnava same time go on zufriedenzustellen hearing Harikatha Kirtan. This is the und procedure. immer absorbiert dich in Harikatha und Kirtan. Whenever Das ist der we are Prozess. detached, So, whenever sobald we wir are getrennt detached from sein the lotus feet von of den Guru Lotusfüßen von Padma, Gurudev, we find different nachher kind of sehen wir, problems dass going uns to die grasp us. ganze The moment we get Welt detached umschlingt from in the Form lotus von feet of Guru Problemen. Padma, different kind of demand, different kind of So dissatisfaction, verschiedene Wünsche kommen an uns auf, verschiedene different Unzufriedenheiten. kind of problems going to attack us. We cannot feel satisfaction. We are feeling dissatisfaction. So die Unzufriedenheit The moment we are bereitet uns dann detached from the lotus Schwierigkeiten. feet of Anantadev, I mean Gurudev, So den Moment, wo we du can getrennt bist von den Lotusfüßen we von can Gurudev, feel narrow mind. Then our dann hast du mind eine can ganz become kleine very narrow. Sichtweise, eine enge Sichtweise. We are thinking about body Du denkst dann nur an den and Körper body-related und things, was mit dem stool and Körper urine, zusammenhängt. this flesh and blood, this body. We become busy. Den fleischlichen Körper That aus. is the point. Blut, That's why Stuhl, we cannot Urin, make any progress in bhajan Exkremente properly. und so weiter. The sloka we started with Wir is können über very nichts important Höheres sloka. denken. Ein Vers mit dem Whole Anfang ist ein world is wichtiger busy Vers. with Die ganze karma. Welt, die beschäftigt sich Karma means mit with Karma. contaminated heart. Karma, was Contaminated- bedeutet es? With contaminated heart means always making and breaking. Sankalpa and Das vikalpa. bedeutet, dass sie einen With this kontaminierten Geist mind, haben und sie where there is no stability, na, it es is ist ein called Geist, der was nicht contaminated wirklich mind. stabil With ist, this der was we immer are was will making und dann plan gibt er es wieder and auf breaking plan. oder macht einen Plan, Always this kind aber of dann making gibt er and den Plan breaking. wieder auf. Sankalpa, vikalpa going on. Sankalpa Vikalpa. With this material mind, it is impossible So to mit dem understand materiellen Geist, mit so einem materiellen Geist, what es is ist Hari Bhajan. unmöglich It's zu verstehen, was Hari Bhajan impossible ist, to wirklich. understand. Whole world busy with karma. And some Die ganze were Welt ist busy beschäftigt with mit Karma. Jnana Valambhaka. Und dann gibt They es were to Leute, die search was out beschäftigt top sind and mit top. Jnana. No, it is not. Die It is sagen, not okay, that. das It is ist that they are going to Jnana Valambaka. Die versuchen den Weg des Jnanas, suchen sich Wissen anzuhäufen. Aber die Devotis, die Gottgeweihten, die seien immer beschäftigt, die Lotusfüße von Gurudev auf dem Kopf zu tragen. Das ist die einzigste Medizin, die effektivste Medizin. Keep on our head, that is our vow. We have taken resolution to come success in this, Raganuga Bhajan, Rupanuga Bhajan. I was discussing about Bhagavan Sri Krishna speaking that Chaturvida Bhajante Mam
Sri Krishna sagt in der Bhagavad Gita zum Arjuna, dass 4 Arten von Menschen, die kommen zu mir. So, die haben nicht alle dieselbe Herangehensweise. Die haben verschiedene Gründe, warum sie beim Herrn Zuflucht suchen. Der erste ist derjenige, was Sukriti hat. Es gibt 2 Arten von Sukriti. Eine Art von Sukriti, das gibt da Bhogunmukh, das gibt da Möglichkeit zu genießen in der Welt, Geld, Reichtum und so. Und dann gibt es Bhakti und Mukha Sukriti. Das ist, was uns Bhakti ermöglicht. Wenn jemand Guru Seva macht, für lange Zeit, so im Herzen hat er vielleicht einen Wunsch, er hat einen Wunsch, was er fulfilled kriegen will. So extern macht er vielleicht Guru Seva und Gurudev wird ihm dann betrügen, wird ihm alle Opulenz geben, aber das, der Juwel von Bhakti geht somit verloren. So Position und Namen, und das kannst du gleich mal machen, wenn du Gurudev dienst. Gurudev ist Vanchakalpadharuva, das ist ein wunschvollfüllender Baum. So, und das, was das Sukriti, was günstig ist für Bhakti, das nennt sich Bhakti und Mukha Sukriti. Und das lasst die vorwärts schreiten auf dem Weg vom Bhajan. Diejenigen, die sich was erwarten von Guru und Vaishnava, verschiedenste Wünsche, und dann verfüllt es Guru und Vaishnava auch. So, wenn sie nicht ehrlich sein im Herzen, wenn sie nicht frei von allen Wünschen sein und nicht wirklich nur Bhakti wollen, dann sagt Gurudev, okay, betrügt es sie halt auf die Art und Weise. Er gibt ihnen das, die Opposition oder Reichtum oder was auch immer. Also diejenigen, was sich selber betrügen, werden auch betrügt. Wenn währenddessen du Dienst leistest zu deinem Guru oder Seva. Es gibt 2 Arten von Seva. Er sagt jetzt Apakitavapu Seva, das ist mit dem physischen Körper, dass du den physischen Körper dienst. Mit Gurudev ist aber alles transzendal. So. Er sagt das Wort nur, weil kein anderes Wort da ist in Englisch. Man kann sagen, die, was den transzendentalen Körper von Gurudev verehren mit einem materiellen Konzept. They are going to serve transcendental body of Gurudev, but with material conception. In that case, what will happen? They cannot. So in dem Fall können sie nicht. Sie werden sogar einen Fehler finden mit Gurudev. So meistens ist das der Fall zu 99,9%. Die, was Guru Seva leisten, die fallen dann wieder abwärts, weil sie ein materielles Konzept auf Gurudev legen. Darshan ist nicht entwickelt. So Aprakita Darshan haben sie nicht wirklich entwickelt. Und das wird ihnen Probleme bereiten. So, du kannst dich dann fragen, warum soll ich dann überhaupt Gurudev dienen, wenn ich sogar das Risiko habe, dass sie runterfallen. Er sagt, dien nicht Gurudev, ohne dass du wirklich vollkommene Idee hast, wer wirklich Gurudev ist und was Guru Tattva ist. Dann hast du einen schnellen Erfolg. Wenn jemand Babaji zum Beispiel fragt, oh, was ist der einfachste Weg, um Bhagavan zu erreichen, dann sagt er uns Guru Seva. So, wenn du mit voller Aufmerksamkeit Gurudev leistest,
Nachher, ohne ein materiellen Konzept, nachher hast du auch Erfolg. You can remember. Jasho Sakshat Bhagavati Gyano Deepa Prade Guru Marto Shabdhi Sutam Tasya Sarvam Kunjara Sochava. I explained already. An elephant going to take birth, after that putting dust on body. So, if you have any material conception of Guru wenn du ein materielles Konzept hast von Gurudev, dann ist dein Dienst wie ein Elefantenbad. So, du machst dich rein, aber machst dich dann wieder dreckig. So, das ist der einfachste Weg, Bhagavan zu erreichen, ist Guru Seva. Und was ist der einfachste Weg, in die Hölle zu kommen? Das ist auch Guru Seva. So, wenn du Guru Seva machst ohne Wissen, ohne dass du die Vani, die Verkörperung von Guru verstehst, du denkst, dass es ein materieller Körper ist, so nachher wirst du ganz schnell in die Hölle kommen mit dem falschen Konzept. Weil ganz leicht Vergehen begehen wirst. So, wir müssen Bescheid wissen, was Guru Tattva ist und wer Guru Tattva ist. Dass es keine normale Person ist. So, Uddhav hat es, den Darshan, aber ein klein, ein wenig, es ist nicht vollkommen perfektioniert in seinem Guru Darshan. Uddhav have no idea. Uddhav have every idea, all idea. By having no conception about Sri Krishna denkt sich, dass Uddhav, der hat so ein großes Wissen. Aber das Wissen von Braja Prem, das fehlt ihm. What is that? Uddhav have no idea about Braja Prema. Inside Vrindavan, those Brajavasis they are serving right from the beginning of father, mother, friends and Gopikas. Uddhav have no idea. Just 10 minutes before I was speaking this word, Chaturvida bhajanti mam, sukritino arjunaha, arto jigyasil artharthi chagani. 4 types. Yesterday I told. 4 types of categories, 4 types of man, 4 types of man. You can find they are trying to do Krishna bhajan. If they are Sukriti. Sukriti is not there, then cannot. What 4 types? 4 types of that. First of all, I told Artho I think is in danger and going to seek the help of Bhagavan. So diejenigen, was in Schwierigkeiten sein, die rufen nach Bhagavan. Though from Gita we know, Vishwanath Chakravarti are writing. In der Gita schreibt, weil Vishwanath Chakravarti schreibt dort. That it is written in Gita, that to deliver all devotees, Bhagavan Sambhavami Yuge Yuge. Das die Gottgeweihten zu befreien, kommt Bhagavan in die Welt. Sambhavami Yuge Yuge. Paritranaya sadhanam vinashaya chaduskitam. So der Bhagavad Gita sagt, dass die Gottgeweihten zu befreien, erscheint er in der Welt. Und die Dämonen eine Lehre zu erteilen, eine Strafe zu erteilen. Kommt Bhagavan in die Welt. Dharma samstapaya. I already told many times this sloka. Sambhavami yuge yuge. Now Vishwanath Chakravarti was speaking. The devotees, they never request Bhagavan for delivery. So die Devotees normalerweise, die fragen nicht nach Befreiung. Die fragen Bhagavan nicht, ob sie befreien. Devotees sind in jeder Situation zufrieden. Nur wenn die Devotees, die Gott werden in einem Ozean der Trennung sein,
vom Bhagavan. So, deswegen erscheint Bhagavan. Get delivered by Bhagavan. Actually, personally, for anything they are not demanding. When they discover in the ocean of painful separation, from that So persönlich suchen die Gottgeweihten nach nichts, aber wenn sie in einem Ozean der Trennung sein, dann sagt Bhagavan selber, dass er ihnen den Darshan geben will und sie befreien von ihrem Trennungsschmerz. Und vor ihnen eben erscheint. 4 types of devotees they are going to, Bhagavan speaking, they are going to worship Bhagavan. First of all, those who are artha, going to seek. So als erstes sind es diejenigen, die was Hilfe suchen. Das ist auch eine Kategorie von Menschen, die was Zuflucht suchen bei Bhagavan. Jigyasu, Leute, die was fragen. Like Parikshit Maharaj, like Parikshit Maharaj, like Sanatana Goswami Pad. Sanatana Goswami Pad, eternal person of Bhagavan, still asking this question. Sanatana Goswami auch, dieser ewige Geweihte von Chaitanya Mahaprabhu, doch fragt er, Keami, wer ist er, was hat er für Aufgaben, was hat er zu erfüllen im Leben, wohin wird die Reise gehen? So, er fragt Chaitanya Mahaprabhu, ob er ihm bitte alles sagen kann, informieren kann. Und Wissen gibt über das selbst. This kind of situation, the three modes of nature going to put me in trouble. Auch die 3 Erscheinungsweisen der materiellen Natur bringen ihn in Schwierigkeiten. Und er fragt sich, wie er das, wie aus den Problemen sich befreien kann. Adibautik, Adidaivik, Adhyatmik. You are restless. Why you don't know? There is a problem, restless condition. Adhyatmik thought. You cannot get stability. Adibautik, Adibautik bedeutet, dass von außen Probleme kommen, so wie zum Beispiel Tiere, ein Hund kann uns beißen, ein Moskito kann uns stechen, eine Biene kann uns stechen und so weiter. Adibautik. Oder dann gibt es Adidaivik, dann gibt es Naturkatastrophen verursacht von den Halbgöttern. Starker Regen und Unwetter und so weiter. You break your building, lightning coming and break your room. This kind of problem can come in your life. So first of all is, adhyatmik. You cannot get stability of your mind, very restless. Und Adhyatmik ist Bhautik, rastlos, weil du vom Geist beeinflusst wirst. Der Geist bereitet dir Schwierigkeiten. Und Sanatana Goswami, wie er eben aus dem rauskommen kann, aus den Schwierigkeiten. How I can get the highest benefit? There is the question. This question is, er fragt nach, was ist das höchste Ziel im Leben? When this kind of question coming, wenn er die Frage fragt, dann soll eine Frage wirklich vom Herzen sein. So wie Sanatana Goswami, der hat wirklich vom Herzen gefragt, weil er wissen will, was die Natur über ihn ist und wie kann er sich befreien aus den Problemen. Genauso wie Parikshit Maharaj fragen vor dem Sukadev. Parikshit Maharaj going to put question, who am I? What is my solution? Wer ist er? Was ist die Lösung? Yoginam param gurum purushaseha yat karyam mriyamanasa sarvata. Parikshit Maharaj, atho prichami Shanksiddhim yoginam param gurum purushasheha yat karyam mriyamanasa sarvata. Parikshit Maharaj speaking in front of Sukadeva Goswami Paramahansa Guru. So Parikshit Maharaj sagt vom Paramahansa Guru. I watch this world is unstable, nothing permanent. Sukadev sagt ihm, dass die Parikshit Maharaj sagt, die Welt ist so unstabil, temporär, so deswegen möchte ich fragen über die Natur.
der Welt. 8 kism of Yoga Siddhi, you know. So, du kannst verschiedene Yoga-Siddhis bekommen. Anima, Mahima, Lagima, Prakima, Anima. Prakama, so many. 8 main Siddhi, after that there will be 18 different kind of Siddhi. So, es gibt 10 verschiedene yogische Siddhis. 10 different kind of Anima, Siddhi. Lagima. I can know your mind. Dass du zum Beispiel den Geist von anderen lesen kannst, die Gedanken. This kind of Siddhi, automatic. Und du kannst If you are reisen criticizing, speaking something or request me, als from long distance atomisch I can klein, understand. das This kind of Partikelchen, Siddhi, oder? all in 18 different kinds. Da gibt es 18 verschiedene Perfektionen, yogische Parikshit Perfektionen. Maharaj surely not going to mean this kind of Siddhi. So, Parikshit Maharaj, der spricht sicher Which can nicht be von den compared with stool and Perfektionen. urine. Die Perfektionen, das Yes, seien those who are wie pure Exkremente und Urin. Those who are Reine pure Devotis, die devotee, kümmern like sich Bhaktivinoda nicht um Thakur, solche Prabhupada, Siddhis, we Perfektionen. have seen. Wie Prabhupada, We have seen, Bhaktivinoda they have Thakur. Siddhi. Die haben With ihre Guru Maharaj, we have Siddhis. seen Siddhi, Siddhar Maharaj. Automatically Siddhi. But they never like to Die apply it. wollen Never. das nicht anwenden. They feel shy. No. In denen sind Because alle this is Siddhis, against alle pure Bhakti. Perfektionen, aber das ist gegen Bhakti, wenn man die Any anwendet. kind of Siddhi, if I expect from Bhagavan, Bhagavan easily can, okay, take. There is very nice procedure. How I can pass on there in Vrindavan, how I can realize your mind, how I can enter inside your heart. All procedure are there. All procedure. But we never expect this kind of, I can get so much appliances, Siddhi, so much appliances. So, du But this kannst kind of Opulenz kriegen, Siddhi, devotee, pure devotee never expect. aber because reine this Devotis, is die against interessiert pure das nicht. Das ist Ayurvedic gegen rules, Sudama reine never Bhakti. So wie expecting Sudama So, Vipra war when das beste Parikshit Maharaj, Beispiel. Sudama Vipra never expect any appliances, money, anything, because it is against bhakti. So, No. Dhamma hat gewusst, er Now, wollte es nicht Parikshit akzeptieren, den Maharaj ganzen speaking Reichtum. Shang Siddhi, not Siddhi. Siddhi means, Siddhi means it is a general term. 8 Siddhi plus 10 Siddhi, 18 different. Parikshit Maharaj is going to use particular term. So, Parikshit Maharaj Parikshit verwendet Maharaj will use das Wort particular term. What is that? Shang Siddhi. Shamsiddhi. Shang Siddhi, if somebody is speaking Shang Siddhi, Wenn jemand Samsiddhi 100% sagt, without any looking and thinking, I can nachher understand, it means bhakti. bedeutet das zu Shang mane perfect 100% Siddhi. Bhakti. Shang mane total Siddhi. Shang bedeutet vollkommene Shang. Bhakti. S-A-N-G, Sang. Sang. Sang Shang Siddhi means Sang complete Siddhi. Siddhi. There is bedeutet no deficit. vollkommene Perfektion. Complete Und das Siddhi kann which nur can Bhakti give sein. Savai pungsham paro Swaipum samparo dharmo yato bhakti radaksaje ahaitu kya pratya tadata yayat Suprasidati. supradidati. Savai pungsham paro dharmo yato bhakti radhakshaye ahetuki apratiyata jayatma suprasidati. In Bhagavatam, Bhagavan speaking, Savai pungsham paro So dharmo. das ist, was im Bhagavatam vorkommt, Savaipum Sam, das absolute Dharma für alle Jivas. Nishchitameva. Savai mit Sicherheit, Bhagavan speaking. das ist das Paro dharma, absolute absolute Dharma. dharma. Yato bhakti radhakshate. He can love Bhagavan, give service to me. Bhagavan speaking. When a Jivatma can serve me, it's got direct, dharma. And the dharma is, this dharma and bhakti can flow, which is streaming. I mean the flow of bhakti, non-stop. If some problem happens, it can dash and jump. Bhakti, you cannot stop bhakti. So Bhakti, das überwindet alle Probleme. Es überwindet jedes Hindernis, wie zum Beispiel die Ganga fließt. Und die Ganga, die wird mit 100% unten auch ankommen. Ganz egal, was für Stein da sich im Weg befindet. So die Ganga, die sucht sich einen Weg, macht sich einen Weg frei und fließt einfach weiter. Genauso ist Bhakti auch, sagt Babaji Maharaj. Reine Bhakti. Jayatma suprasidati. By the help of this kind of bhakti mode, you can get total satisfaction.
So durch die Art und Bhakti hat man wirklich eine Zufriedenheit. So savai pungsam paro dharmo yato bhakti radhakshaje. Savai pungsam paro dharmo yato bhakti radhakshaje. Ahetuki apratiyata jayatma suprasidat. Complete satisfaction. Suprasidati, das ist vollkommene Zufriedenheit. Shanksiddhi means there is no deficiency. Sanksiddhi bedeutet, dass nichts fehlt. Das ist vollkommen. Das Letzte, das Höchste. Das ist das Maximum an Zufriedenheit. Sanksiddhi, das ist das Wort, was Parikshit dort verwendet. Hey Yoginam Param Guru, all yogi is open term. Oh, alle Yogis, Ganes, verschiedene Yogis. Dort sind verschiedene Yogis anwesend. So, Yoga bedeutet Kontakt aufzubauen mit Bhagavan. Karma-Yoga, durch Karma-Arpana versucht man, in Verbindung mit Gott zu kommen. Und Jnana-Arpana ist mit der Verbindung durch Wissen, durch Jnana. Und Raja und Guhya-Yoga durch Astanga-Yoga und so weiter. Kannst du versuchen, mit Bhagavan in Kontakt zu kommen. Bhakti-Yoga bedeutet, dass du mit Bhagavan in Verbindung kommst durch Bhakti. Yoginam Param Gurum, da können so viele Yogis sein. Karma-Yogis, Jnana-Yogis und so weiter. Jnana-Yogis. By the help of meditation, somebody like to get in contact with. Who can say? Different kind of yogi, Rishi Muni. But Parikshit speaking, you are topmost of all. Yoginam Param. Parikshit Maharaj sagt, dass du der Beste von all den Yogis bist. Von all den Rishis und Munis bist du der Guru. Father is there, grandfather there. Father, grandfather, all big Rishi Muni there. So eine große Versammlung von Rishis und Sadhus. Aber Parikshit Maharaj sagt, du bist der Sadhu. Yoginam Param Guru, Purushasya yat karyam, what to do. You can speak. Yes, requesting, Parikshit Maharaj requesting to Sukdev Goswami. So Parikshit Maharaj bittet den Sukadev Goswami, dass er bitte den Prozess erklären soll vom Bhajan. Then Sukdev Goswami going to give answer. Etad nivritva mananam michhatam makuto vayam yoginam nipanirnitam harir namanukirtanam. What speaking? What speaking Parikshit? Sukdev Goswami speaking. Rajan, you put question. Rajan, you put one special question. Oh Rajan, du hast eine spezielle Frage gestellt. Ein Bhajan-Prozess, wo du vollkommenen Erfolg haben wirst. So Sukadev Goswami sagt, alle Rishis und Munis, die kommen zu der Schlussfolgerung, etat nivritta mananam. Yoginam nipaninitam Haranama Nukirtanam. So, wenn du wirklich frei von Angst werden willst, Erfolg haben willst, dann musst du die heiligen Namen chanten. Nama Sankirtan, Harinam Sankirtan. Harinam Anukirtan. Wiederholt unter Führung von Guru und Vaishnava. So hör und chant. Das ist der Prozess. So we see by this Harinam Sankirtan is the topmost way. So Harinam Sankirtan ist der Topweg, der beste Weg. So Parikshit Maharaj also asking question about, the question is related to his Atma. That question is not related, how I can say nicely, you can arrange, how I can get some money, more money.
So wie du zum Beispiel mehr Geld kriegst oder das und das sind Fragen, die was in Verbindung mit dem Körper stehen, aber nicht mit der Seele. Sukadev Goswami im Parikshit fragt aber für das Wohl von der Seele, in Beziehung zum Atma, was uns den höchsten Benefit gibt für die Seele, für den Atma. First I say Artho. Artho means in problem, they seeking help of Bhagavan, Artho. Gajendra, I give you. Artha ist zum Beispiel derjenige, das ist Beispiel von also Gajendra und Arjuna. Sanatana Gosai Jigasu. According to Jigasu, according to all those Jigasu, I mean Arjuna, Parikshit, Sanatana, they all Jigasu. Was Fragen stellen, das sind Beispiele wie Arjuna, Sanatana Goswami und Parikshit Maharaj. Die haben Fragen gestellt, dass sie das absolute Glück, absolute Wohl erreichen für den Atma. Artha bedeutet, dass du was machst und du erwartest da was. Zum Beispiel Dhruva Maharaj ist dort das Beispiel. Dhruva Maharaj war ein kleiner Junge von 5 Jahren. Durch den Ratschlag von der Mutter ist er in den Wald gegangen und hat das Käse betrieben. Weil die Mutter ihm gesagt hat, wenn du den Thron willst, einen größeren Thron als wie der Vater nachher, geh in den Wald und bete dort zu Bhagavan. And Naraji Maharaj coming to give initiation, because Naraji Maharaj watching this boy is trying his best, but this way Bhagavan speaking, und Narad kommt dann auf seinen Weg und er gibt ihm Einweihung in das Mantra Om Namo Bhagavate Vasudevaya. So Bhagavan hat Narad gesendet, so dass Narad ihm Einweihung gibt. Narad hat dann gesagt, oh, geh doch nach Hause, das sind wilde Tiere im Wald, du bist doch noch viel zu jung. Aber Dhruva sagt, ich kann Bhajan. So, und Dhruva sagt, ach, okay, Maharaj sagt ihm, da gibt es kein, was isst dort, was trinkst du? Er sagt, über das macht er sich keine Gedanken, er macht Bhajan. So, er war wirklich entschlossen, Bhajan auszuführen. Er ist nicht umgekehrt, er hat sich nicht von den Worten von Narad verwirren lassen, dass er zu jung ist oder dass es zu schwierig ist im Wald, alleine und so weiter. King Uttanpa, father, Stano Vilasim Tapasisthitam, Kachon Vichinna Nopi Divyaratam Tam Praptavan Goshi, Shamin Kitartosmi Baram Nachachi. Oh Prabhu, I confess that with some target I started my bhajan. Dhruva sagt, okay, er hat mit einem gewissen Wunsch gehabt, mit dem hat er sein Bhajan begonnen. Aber jetzt hat er Bhagavans Darshan gehabt. Und jetzt sagt er hat nach Glasscherben gesucht. Und jetzt hat er aber bei Zufall einen Juwelen gefunden. Luckily I find one diamond. Inconceivable, I am searching for stone chip. So cheap. And broken glass piece. By chance, luckily, I get one, diamond, original diamond. Original diamond, you cannot understand. You can go to market, they can give you duplicate diamond. So, Diamant ist nicht so leicht erkennen. Da braucht man einen Fachmann. So, Duplikat ist meistens sogar noch glänzender und scheinender. Aber einen Original-Diamanten kannst du nicht so leicht kennen. Nur ein Juwelier kann das erkennen.
What is original, what is duplicate, you cannot know, you can go to market, they can keep 1 lakh, 2 lakh rupees one diamond. Minimum, small diamond, original. They can cheat you. Then now, Dhruva Maharaj speaking, it is true, I confess, that with some target I started my bhajan. So Dhruva Maharaj sagt, okay, ich habe mit einem gewissen, ich habe was wollen oder von meinem Bhajan nach was gesucht, aber jetzt, wo ich die gefunden habe, jetzt was nützen mir die Glasscheiben? Ich war dumm, ich war zu jung, aber jetzt, wo ich die gesehen habe, dann Darshan bekommen habe. So jetzt habe ich eine Juwelen gefunden. Finally I get you. You are the jewel. What I can do? What I can do with this demon? No, no, no. I am successful, Prabhu. I am successful. I don't want any. Bhagavan speaking, still we have to take. But now I cannot take. Now I am very satisfied with you. You will have to take something. Finally, by the desire of Bhagavan, Dhruva Maharaj was bound to see. Auch Bhagavan hat ihm dann gesagt, dass ihm eben gerne einen Bonus am Born geben will, eine Segnung. Oder die Segnung erfüllen, nach der er ihm gefragt hat. Und nachher hat er auch dann weiter sein Königreich geführt, aber er war ständig absorbiert in Bhagavan, weil er jetzt gewusst hat, was das wirkliche Ziel vom Leben ist. Material, so many things, material experience. Like our Raghunath Das Goswami. Raghunath Das Goswami, you see, it is written, their property can be compared with Indra. So Raghunath Das Goswami, dort ist geschrieben im Chaitanya Charitamrita, dass sein Reichtum, der Reichtum größer ist als wie Indra. Aber Raghunath Das Goswami hat kein Interesse daran, an dem ganzen Reichtum, weil er eben die Lotusfüße von Radharani im Herzen tragt. Die verstehen wirklich das Herz von Gauranga. Die haben den Darshan von Gauranga gemacht. So was ist weltliche Opulenz gegen den Lotusfüßen von Krishna und von Gauranga Mahaprabhu? So Raghunath Das Goswami hat das alles nicht mehr interessiert. Mirabai auch, war nur 500 Jahre zurück, das war Prinzessin in Rajasthan. Oder das nach Vrindavan kommen, hat alles aufgegeben. Ein ganz zierliches Mädchen, also eine schöne Frau. Und die hat dann aber Leben geführt in Vrindavan, nur mit einem Kleidungsstück und am Musikinstrument hat sie gehabt und hat in Vrindavan, hat dort gelebt, heraus in verschiedenen Tempels. Und so, da war kein Schutz. Sie ist wie eine Verrückte, ist nach Vrindavan gegangen. Und Vrindavan zu der Zeit war noch ein Waldgebiet, es war auch gefährlich, aber sie hat das alles nichts gemacht. Sie was given poison in the name of, solution, sarvat. She drink it. All poison vanished. Ihr ist auch mal Gift gegeben worden und sie hat das Gift getrunken, aber ihr ist nichts passiert. So das ganze Gift ist davor verschwunden. Bhagavan hat das Gift rausgenommen. So das haben sie eine Schlange, giftige Schlange, haben sie auch versteckt in einem Fruchtkorb, in einem Korb mit verschiedenen Früchten, das was einer geschenkt hat. Auf einmal kommt die Schlange raus und zischt. Aber Mirabai denkt nur über Krishna. Und sofort ist die Schlange weggegangen. Prahlad Maharaj ist auch Gift gegeben worden. Das war alles, es hat alles keinen Effekt gehabt. Dann gibt es unzählige Beispiele. Es hängt davon von deiner Stärke, von deiner Höhe, vom Bhajana.
Dhruva Maharaj wollte auf jeden Fall nichts mehr, wo er Bhagavan gesehen hat. So Artho Jigyasu Artharthi I already said, with some demand, with some target, Dhruva Maharaj started his bhajan. But ultimately, by bhakti, when bhakti coming, automatically you can develop vairagya. Detachment automatically. You need not practice detachment. Automatically. When bhakti coming, knowledge, detachment, everything. So now point is that Artho, Jigyasu, Artharthi, Gyani. Now, Gyani Bhakta, Chatushan. Die Chatushan, das sind Gyani Bhaktas. Sananda Sanatan, Sanat Kumar. You know, Sananda Sanat Kumar Chatushan. The son of Brahma. So die Söhne von Brahma. Son of Brahma, Manasputo, mental son. Mentally, Brahma gives mental geborene Söhne. They, by hearing some topics of Bhagavan, they're very much interested. So wo sie was über Themen über Bhagavan gehört haben, hat ihnen das mehr und mehr interessiert. They are thinking about impersonal Brahma, one akshar, you know, this. Sie haben ständig über Om meditiert. Om iti akshar, ek akshar. There, akshara jusha mopi, you know, it is written in Bhagavatam. They are doing bhajan of ekakshar Brahma. So die meditieren über das Om. Is mantra. Das sind Gyani Bhaktas. Impersonal. Unpersönliches Brahma. Aber was sie von Bhagavan gehört haben, dann sind sie mehr und mehr hat sie das interessiert. So, sie waren jetzt angezogen von Bhagavan. Aber Chatushan, das Beispiel gibt aus, weil die eben nach Wissen gesucht haben, nach Jnana. You can feel reaction. Even Shukdev Goswami was Sukadev Goswami war auch. Shukdev Goswami is Paramahansa. Sukadev Goswami ist von der Geburt an schon ein Paramahamsa, aber er selber hat gesagt, dass er früher beschäftigt war mit Unpersönlichkeitsphilosophie. Aber wenn er über Bhagavan gehört hat, dann hat er mehr und mehr Interesse für das entwickelt. I was busy with Parinishta, but I was nishtha with Parabrahma. But when I hear about Krishna, finish. So Artho Jigyasu Artharthi Gyani. Dhruva Maharaj, this Uddhav Maharaj is Gyani Bhakta, but not like them. Follow? Gyani, two types of Gyani you can find. One is busy with impersonal Brahma, another Gyani is es gibt zwar Gyanis, einer der konzentriert sich auf Bhagavan und einer konzentriert sich auf den Unpersönlichkeitsaspekt von Bhagavan. Uddhav ist auch ein Gyani, aber der konzentriert sich auf die Form von Bhagavan. Ohne Unterbrechung. Denkt da über den höchsten Herrn nach. Aber er fällt in die Kategorie von Jnana Bhakti. Krishna thinking that my, Uddhav, I cannot bear that he is going to, there is some shortage, little bit. So I can fulfill it. If I can send him to the Brajadham, then so Uddhav denkt sich jetzt, dass oder Krishna denkt sich, dass Uddhav, wenn er den nach Vrindavan schickt, dann wird er dort das über Prem, über die Liebe von den Braja-Gopikas lernen. So das hat ihm gefehlt im Uddhav. Und der andere wichtige Punkt ist auch, gestern hat er darüber gesprochen,
Total mind, there is Manaska, no room. dass der ganze Geist wirklich nur in Krishna absorbiert ist. Manaska. All their mind, there is no room for you and me, or Krishna. Taman Manaska Mat Prana. Their life is resting So, on da my ist kein Lord's Raum für irgendetwas anderes, nur Krishna ist im Herzen und in den feet. Gedanken. They are going to live their body and body-related things. So, sie verlassen auch all die Beziehungen mit dem Körper, geben sie auf und mit die Dinge, was mit dem Körper zusammenhängen. Zum Beispiel Freiheitskämpfer, die sind bereit für das Land, ihr Leben zu verlieren. For motherland, they are going to give their body. Anyway, bullet going on, they are marching. They don't fear. Bullet can come. If for motherland, So, es gibt er sagt, wenn die Freiheitskämpfer schon ihr Leben aufgeben für das Land, nur für das Land, für das Mutterland. So, wenn die schon ihr Leben geben können wir nicht unser Leben für Prabhupada geben. Warum? Prabhupada gibt uns Krishna. So. Jemand hat einmal eine Frage gestellt, oder geben für das Mutterland ihr Leben, so was wird deren Position? So, da ist ein spiritueller Touch dahinter. Es sind nicht nur solche, die was sich umbringen, die kriegen nicht dasselbe, die haben nicht dasselbe Destiny, dasselbe Schicksal. Die, was sich normal Selbstmord begehen in der Welt, die werden ein Geist oder die werden in die Hölle gehen. Aber die, was sich für das Land aufopfern, die erreichen eine höhere Position im Himmel. Ja. I climbed the top and watch. I climbed the top of the building. It's an 18th story, I think. And from there I watch Himalaya, everything. Many times I went to Himalaya also to test myself. So this way, Bharat Ma, all our Indian heroes, those who are going to live, yes, they crying. Bharat Ma ki jai ho, jai Hind, they are going to give. Bande Mataram. So in Indien gibt es auch viele, die was für ihr Land, ihr Leben aufgeben haben, aber das sind Helden. So, und die erreichen auch eine höhere Position. Als wie jetzt zum Beispiel nur einer, der was Selbstmord begeht. Das ist nicht dasselbe. Aber die Frage ist, warum wir nicht auch das Leben geben können für Prabhupada Bhaktisiddhanta. Wenn er uns schon, was gibt er uns? Er gibt uns Gauranga Mahaprabhu Krishna, das ist das Höchste. So wie sehr soll man, und wie viel mehr soll man dann eigentlich bereit sein, unser Leben zu geben? Uddhav, they are ready to sacrifice their life for me. They are going to ignore their family life. They are going to break the Uddhav sagt, oder Krishna sagt jetzt zum Uddhav, dass die Gopikas und die Brajavasis, geben ihr Leben auf nur für Krishna. Die geben alles auf, für Familie, Umstände, was auch immer, alles, was sie haben, was ihren Körper oder was mit dem Körper zusammenhängt. Alles sind sie bereit aufzugeben für Krishna. Und Krishna sagt, Mam Eva. Mam eva, eva means affirmative. They have no other target. Only mam eva dvaitam. They love me from heart only. In their whole life, their objective of love is I myself. The object of love. The object of love in their life is I myself. Mam eva dvaitam preshtam. Preshtam means Krishna loved them. They also love. Mutual love. So Preshta, das Wort bedeutet, dass Krishna Liebe hat für die Brajavasis und die Brajavasis für ihn. I mean, totally harmonized can realize the heart of Prabhupada. They've got Prabhupada Preshta. Prabhupada Preshta. Preshta bedeutet, wenn du wirklich, das sind Personen, die das Herz von Prabhupada realisiert haben. Und er, Prabhupada auch deren Herz. So, das ist eins worden. They feel of the blank, somebody can speak,
but this blank can never be fulfilled. They are watching all black. Shunnaitam jagat sarvam govinda virahena. This I can discuss noon So time. jetzt momentan sind die Gopikas in der Stimmung, dass alles leer ist, das ganze Universum ist leer. Shunyayadam Jagat Sarvam Govinda Virahename. Das ist eine starke Trennung von Krishna. Sie sind bereit, auch alle sozialen, ethischen, moralischen Regeln zu brechen. Veda Dharma, Loka Dharma, soziales Dharma, alles sind sie bereit zu brechen. It is my vow, it is my resolution that I am going to save, I am going to take care of them. Vibharmimin, I am going to take care of them. Vibharmi bedeutet, dass er sich sie This kind of kümmert. condition of Gopikas. Jetakto, those who are going to ignore, Veda Dharma, Loka Dharma, going to sacrifice their life for me, it is my resolution that I am there to take care of them, before me. Not it is even save. Before me, take care of. Always I am taking care of them. So Krishna kümmert sich immer um die. Das Wort So bedeutet now das Wort actually Vibharmi. we find another slok, one number 5 slok, Krishna speaking so many things about Gopikas. Krishna speaking number 5 slok. This sloka I already read, you can find. Taman manaska mat prana madarte takto doihika mameva daitam preshtham atmanam manasagataha je takto loko dharmascha madarte tano vibharmi aham. Madarte, they are going to sacrifice life for me, I am going to take care of them. Sie geben ihr Leben für mich und ich kümmere mich auch um ihr Leben, sagt Krishna zum Uddhav. Duraste gokulastriya smaranti ango vimuhyanti virohot kanto viuhala mai ta presham preshte. Maita presham Duraste preshte. gokulastriya. There gokulastriya. There Gokul Ramani. Those Gokul Ramanis, I mean those Gopikas. So die Gokul Frauen von Ramani. Gokul, die Gopikas. Ramani means Gopikas. Moi ta preyasam presthe. They love me. And their love going to know no bounds. Their love knows, their love Denn knows Liebe no ist bounds. wirklich Where is the end? ohne. This kind of Da ist kein condition, Ende I am in der off. Liebe. I am off from Vrindavan. Krishna speaking, I gone from Vrindavan. I come to Mathura. Now it is almost impossible for them to keep life. Gokula Sriyaha, I am separated from them. Smaranti Gokulashya ist getrennt von ihnen und ununterbrochen denken die Gopikas an ihn. Und Mohayanti, sie fallen nach in Ohnmacht. Sometimes getting conscious, again thinking, again faint. Sometimes getting consciousness. Sie stehen auf, fallen wieder zu Boden, stehen auf, fallen wieder zu Boden. Life is resting with Weil das Leben, die Lebensluft ist mit Krishna. Dein Herz ist mit Krishna, Nitya Nityanam, Eka Bahunam. Nityo Nityanam, Chetonos Chetonanam, Eko Bhunam Vina. It's the life of all life. So Krishna ist das Leben allen Lebens und in Gopikas Leben, das ist auch zu den Füßen zu Krishna. Because life of all life is Krishna. Their life is resting under the lotus feet of Krishna. That's why they are not. But almost dead. Smaranti ango vimujhanti virohot kanto vivala. Utkanto. When we can get the darshan of Krishna? Utkanta, Viraha anxiety. Utkanta, so Viraha in Trennung, diese ganze starkes Gefühl, wann wird Krishna kommen? Viraha Kanta. Virahat kanto vivala.
Vimujjanti Virahat Kanto Vivhala. Understand? Mai ta prayasam presthe duraste gokulastriyaha smaranti ango vimujjanti virahat kanto vivhala. Full of anxiety. Krishna, Radharani, there is some wind blow. There is some wind blow. And the trees, they are making some sound. Wind blow, no? Like some leaves and branches. Radharani, Krishna coming, Krishna coming, Krishna coming. Some branches, some one Auch wenn die Gopikas nur den Wind hören, der was ein Geräusch macht, dann sind sie schon wie aufgeweckt und denken sich, Krishna kommt. So nur das kleinste Geräusch erinnert sie schon an Krishna. What speaking? Dharayanti atikrichena prayaha pranano kathanchana. What speaking? Dharayanti atikrichena prayaha pranano kathanchana. Pratyagamana sandasvair ballavo me madahatmikaha. What speaking? Dharayanti atikrichena. It is very hard. But still, somehow they are going to control themselves. They are hard. Because only hope. Still today they are not hopeless. Follow. So bis heute, die Gopikas, die haben nicht die Hoffnung aufgegeben. Deren einzige Hoffnung ist, acting as a kuramin, the last medicine, when anybody going to die, so wie zum Beispiel die letzte Medizin. So, da gibt es Koramil, das ist eine Medizin. Das ist die letzte Medizin, wenn einer beim Sterben ist. So, und in so einer Position sind es auch die Gopikas. Und das ist die Hoffnung, dass ihm Krishna gesagt hat, er kommt wieder zurück. So mit der Hoffnung halten sie sich am Leben. Prayaha pranano kathanchana samha prattagamana sandasir ballavo me madatmikaha. This way, dharayanti atikrichena, somehow, because those gopikas, they are not ordinary women. Madatmika, Krishna already giving indication. Idiot people cannot understand. Krishna giving indication. Madatmika. This word Madatmika is said. Dharayanti atikrichena prayaha pranana kathanchana pratyagamana sandeshver ballabho me Madatmika. This word Madatmika, so das Wort Madatmika, das ist ein verstecktes, ein geheimes Wort. So mit dem will Bhagavan sagen, dass sie keine normalen Frauen sind. Die Gopikas seien ihr Swarup Shakti, seien Krishna Swarup Shakti, seine innere Energie. Aber die Leute, die normalen Menschen denken, dass Bhagavan mit Frauen spielt. Ananda Chinmaya Rasa Prabhavitapis Tapyene Vanicha Rupa Kakavlavi. Das ist von der Brahma Samhita und dort wird der Vers drückt ihm aus, dass all die Gopikas und Gopis, das sind Krishnas eigenes Swarup Shakti. Der Weg der Liebe, der ist zickzack. Und manchmal sind die Gopikas ärgerlich, das nennt sich Abhiman, aber das ist alles gehört zum Spiel. So, es ist alles umgekehrt. Wenn du sagst, nein, geh, nachher wollen sie eigentlich, dass er kommt.
So, das hat alles, Liebe ist Zickzack in Vrindavan. Sweet love affair between hero and heroine. It's secret. So, Krishna speaking, their mother Atmika, and somehow they are going to live. In this context, I like to speak. It is the arrangement of Yogamaya. So, in dem Zusammenhang will er sagen, dass das die Arrangierung von Yogamaya ist, dass die Gopikas die Stimmung der Bharakiya fühlen, dass sie die Frau von jemand anderem sind. Das ist ein Konzept. Bharakiya Bhav, das ist das Gefühl, dass du Krishnas Liebhaber hast, obwohl du eigentlich verheiratet bist. So, das ist die Arrangierung von Yogamaya. Das ist nichts, keine wirkliche Tatsache. So, weil die Liebe, die kann am höchsten fortschreiten, sich am höchsten bewegen, mit eben am Liebhaber. Also der Liebhaber ist, die Liebe kann noch höher gehen als wie mit einem Ehemann und der Ehefrau. So this is called the peak point of love cannot reach. Love, this kind of love, Bharakiya Bhav can reach the peak point. Sakya Bhav cannot reach peak point. So Sakya Bhav, der kann nicht die Höhe erreichen, wie Bharakiya Bhav erreicht. Und das arrangiert als Yogamaya die innere Energie von Krishna. It is arrangement by Yogamaya. Yogamaya arrangement I cannot say totally false. Conception is there, positive conception, but they are thinking we have our husband. It is the arrangement by Yogamaya. So we know already why in Rasa Leela, when all Gopikas coming to join Krishna, then why their husband there in home? So in Rasa Leela auch, dort wo die Gopikas zum Krishna laufen, den Ehemänner, die sind auch in die Häuser von den Brajavasis. Die denken dort, dass die Ehefrauen und alle da sind mit ihnen. So, das hat alles Yogamaya organisiert. Und die Ehemänner haben auch niemals die Gopikas berührt. Das ist alles nur ein Schein von Yogamaya. Shukdev Goswami speaking, Na ashuyano kholu krishnayo tasya mayaya. Na ashuyano kholu, kholu krishnayo mohito tasya mayaya. Manna mano shaparsastano shano sano brajokasaha. All Brajavasis, the husband, they discover our wife is sleeping. Our wife is sleeping with. They cannot discover wife pass on there. Wife already gone. So But Yogamaya arranged in such a way, they discover wife is there, sleeping, just beside. Yogamaya arrangiert es, dass die Ehemänner sich denken, dass die Frauen mit ihnen im Bett liegen. Die wissen nicht, dass sie schon längst sich mit Krishna getroffen haben. So Yogamaya organisiert es. Wenn die wissen, dass die wirklich mit Krishna sich treffen, dann könnten sie eifersüchtig werden. So, das ist die Organisierung von Yogamaya. Dharana bedeutet Patni, die Frau. Nashveno kholu krishnayo mohito tasya mayaya mannamano saparsasano shano sano dharano brajokasaha. Those husband, Gopa, they are our gopi, our wife is there. That's why they are not going to feel dharayanti ati krishena prayaha pranano kathanchana Pratyagamana sandeshvair ballabhyo me madatmikaha.
I told them, I can come back. I can return very soon. But this is the only hope in their life. Total life gone almost. Only hope. The Krishna cannot So speak deine einzige lie. But Hoffnung they ist, many dass times told, weil Krishna zu ihnen you are gesagt, the dass thief, zurückkommt. you are the Oder? liar. But So, now das they ist, love Krishna so much, they das think die Hoffnung, was sie im surely Herzen cannot. tragen. Krishna speaking lie for joking, but this kind of lie we think cannot speak. So, die denken sich, They know dass Krishna so eine sometimes Lüge speaking kann lie, Krishna. Manchmal cheating. spricht er Lüge, das wissen sie. Aber dass er so eine große Lüge spricht, das kann nicht This kind of sein. lie surely Krishna speaking. Because Krishna knows, without Krishna we can die. So, So, weil really, Krishna weiß they Bescheid, cannot dass sie take ohne ihn risks. nicht leben They können. cannot take, surely Krishna cannot take life risks. Because this can be. So this hope. Krishna speaking lie. Always playing and joking, always speaking lie. But Krishna this manchmal macht er Scherze und er because lügt Krishna auch. cannot give, Aber Krishna cannot so take eine Lüge life kann er risks. nicht machen. Der kann nicht so ein Krishna cannot großes take Risiko life risks. eingehen. Pratyagamana sandeshvair balyabhya me malak. That is the only hope. That is the only hope in their life. That is the only hope in their life. For this reason, they are going to, still today, they are going to live. Still today, they are going to live. No other reason. Follow. This is the only reason, only hope in their life. That's why they are going to live still today. Otherwise, they were supposed to die by this time. Now, actually, Sukdev Goswami is speaking. I already discussed this sloka. And so many, now actually, after giving advice, now Uddhavji Maharaj is going to take preparation. Nachdem sie jetzt den Ratschlag Uddhavji gehört Maharaj haben, taking preparation to go bereitet sich jetzt to Uddhav vor, Brajadham. So going. nach Vajradham Anyway, zu I gehen. missed some sloka or not? No. Okay. Okay, it's nice. I thought I'm missing one sloka. No, it's nice. Number seven sloka. So, jetzt Shukdev kommt Goswami Vers Nummer speaking. 7. Ittuktaha Sukadev Goswami Uddhavo sagt, Rajan Bhartur Ityukto Dava. Adritaha Adayo Yes, I mean thing is printing mistake. Bhartur Sandesh, it is written Ittuktaha Uddhavo Rajan Sandesham Bhartur Adritaha. Okay. Adayo, Adrito also. In Sanskrit, Adayo means taking. Adrito means after paying respect to Krishna and his advice. Also, no printing mistake. Okay. Sometimes this is printing mistake in Sanskrit. Very careful about it. Ittukto Uddhava Rajan Sandesham Bhartur Adritaha Adayo Rathamarujyo Prajajo Nanda Gokulam. Now Uddhavji Maharaj taking preparation and now So, Uddhav bereitet sich vor. taking mental preparation. Mental bereitet er sich jetzt vor. And external preparation. Both. Und extern And auch, get beides. ready, everything, luggage, all. And Muss also mental preparation. seine Koffer Because packen it's und one mental kind of sich evolution in vorbereiten. the life of Uddhav. So, das ist jetzt eine It was große an Aufgabe evolution für in the life Uddhav. of Uddhav, but now I'm going to Brajadham, the excellent place of Krishna. Jetzt denkt er sich, jetzt hat er die Möglichkeit, nach Braj, nach Vrindavan zu gehen. Der Ort, wo Krishna ist. Er war noch nie dort, so er ist aufgeregt. Adritaha Adayo Ratha Maharucho Prajajo Nanda Gokulam. Now Nanda Gokul, follow, Nanda Gokul Dham is going, getting the chariot, sitting on the chariot, and So he er likes ist to jetzt start. losgefahren und ist dann zum And I forget Sonnenuntergang, to speak you ist something. er jetzt I can speak tomorrow. gekommen Today zum I Nanda cannot. Maharaj. Krishna, Oder in out Gokul of ist tremendous angekommen. love and anxiety, Aber er hat etwas vergessen zu sagen, dass Krishna
ganze süße Angst hat Krishna. Und Uddhav denkt auch nach über Krishna, wie das sein wird, ob die Nachricht da Wirkung hat. Zu den Brajavasis, wie werden sie denken? Was ist der Effekt? Ist das negativ oder positiv? So Krishna hat auch so Angst in seinem Herzen, so Sorge. I can guide you. Anyway, you are not doing it. Okay, I can guide you. Und Krishna sagt ihm jetzt den Weg, was er gehen soll. So, das kann er morgen besprechen. Krishna sagt ihm persönlich den besten Weg. Wenn du wirklich das Maximum erreichen willst von deiner Reise. Krishna speaking, in your journey, travel. Sometimes we are saying happy journey to you. Happy journey is speaking now. But a happy journey, why Krishna speaking? Krishna speaking, you can get a happy journey. So Krishna sagt, du hast deine Reise wird perfekt. So hoch auf mich und folg den Weg, was ich dir jetzt sage. Es gibt verschiedene Wege, aber geh zuerst dorthin, dorthin und dorthin. Und eine gewisse Route hat er ihm gesagt. Und dort triffst du dann auf verschiedene Lila-Stallis, wo verschiedene Lila stattgefunden haben. Du kannst die Chagnik-Patnis treffen. Du kannst die Ufer von der Yamuna sehen, wo Akrura Bad genommen hat. So alle ganzen Orte kannst du besuchen. Und die Orte, wo ich gespielt habe mit meinen Freunden. Und wo das Kaliya Lila war, so verschiedene Orte. So Krishna sagt ihm die Route, was er machen soll. Das ist der beste Weg. So, das kann er morgen besprechen. After that, today I can stop here. Tomorrow I can speak the very secret Siddhanta. Why Uddhav, when entering Brajadam, morgen kann er darüber sprechen, warum Uddhav so große Freude fühlt, wenn er nach Vrindavan kommt. Fühlt sich so glücklich. Why? Because Krishna gone. There is no enjoyment. So wie ist es möglich? Wenn Krishna nämlich, Krishna ist ja nicht in Vrindavan, aber er sieht Vrindavan und er ist glücklich. So da ist ein tiefes Geheimnis dahinter. So Uddhav sollte eigentlich auch die Lehre sehen dort in Vrindavan. Aber was ist das Geheimnis dahinter, warum er überall Ittukta Uddhavo Rajan Sandesham Bhartu Radhita Adayo Ratho Marujyo Prajajo Nanda Gokulam. Up to this point I like to Karma Avalambaka Kechit Jnana Avalambaka Karma Avalambaka Kechit Jnana Avalambaka Bayam tu Haridashanam Padatran Avalambaka Vanchakalpadarvashike Pasindavach Patitanang Pavanabho Vaishnavyo. Very secret, very sweet thing. For it is not for material. Those who are absorbingly taking the enjoyment, for them, not for material people. They are busy with money, woman, position. Not for them. It is not for them. Only and only. The only focus of their life is Krishna. For them. That's why Prabhupada never wanted to discuss all secret thing. But though, by the mercy of Prabhupada, I am discussing, I am feeling fear. There is no possibility, by positive and negative, I am discussing so much thing. So that they have no scope to misunderstand me.